Hi, ich bin Carola, Stimm- und Sprechcoach und hier ist mein nächster Anti-Schnarch-Tipp für euch. Heute ist es ganz einfach. Ihr müsst gurgeln. Entweder ihr gurgelt einfach so oder ihr gurgelt eine Melodie. Googelt am besten immer, wenn euch danach ist und am besten vorm Schlafengehen. Viel Spaß dabei. Tschüss, bis zum nächsten Mal. Eure Carola.